Please give me a sign. Show me your mind, 'cause I can't walk alone. Golden horizon, I see the sun rising, but you're still drawing lines. Grüß dich zurück zu The Long Dark in der fünften Staffel. Wir sind hier wieder im Lagerbüro, oder wie das hier heißt, Seebüro, keine Ahnung, ist mir auch relativ mumpitz. Wir werden jetzt mal, was machen wir jetzt? Ich hab schon lange nicht mehr gespielt, circa, naja, circa einen Monat. So, was war denn hier alles? Mal ein bisschen durchschauen, was wir alles machen können, machen müssen, machen sollen. Genau, es gibt ja noch etwaig viel zu tun. Wie spät ist es eigentlich? Oh, die Nacht kommt, okay. So, ich stell uns den hier mal. Stell ich uns mal hierher. Schießanleitung, Praxisleitfaden, Waffen schmieden. Okay, das war Schussanleitung fürs Grenzland. Nachdruck eines Handbuchs über das Schießen aus dem späten 19. Jahrhundert. Wenn du dies erforschst, wird deine Fertigkeit erhöht. Okay. Das könnten wir sogar lesen in Kürze. Ja, und ich weiß auch warum. Das war hier, das war hier, da war nichts. Herstellen können wir derweil eh nichts. Das sollt ma alles noch kochen. BZW die hier, weil die werden sonst zu schnell kaputt. Das ist ja das Problem. Aber 1 %, 88 %. Wir haben aber noch ein bisschen, ein paar Wolfssachen. Tierfett, Kräutertee, Tasse Kaffee. Auch schön. Dann habe ich gerade im Inventar gesehen, dass wir ein bisschen was zu viel dabei haben. Das müssen wir jetzt unbedingt mal entfernen. So. Ganz verstehen tu ich diese Mechanik auch nicht. Wenn du hier jetzt dran schaust an einen frischen Darm, ist nichts. Nimmst den in die Hand. Ja, was soll ich dir dazu sagen? Gut. Achso, warte, wir haben ja noch was eingepackt. Warte, wir haben ja noch was eingepackt. Und zwar die fünf. Die müssen wir verarbeiten. Das dringendst. Getrockneter Ahornschössling. Na komm. Geheiligt sei die Klöte, auf der ich heut noch flöte. So. Hierher. Na komm. Na komm. So. Jetzt haben wir das hier. Dann haben wir hier irgendwo im Inventar einen Ahornschössling, genau. Den legen wir hierher. Dann hierher. Dann 52. Die können wir hierher legen. Die Stoff, haben wir für Stoff irgendwo einen Platz? Nö, glaub nicht, oder? Hier ist ja auch noch so viel Grütze drinnen. Ich muss nur schauen, ob wir irgendwann Waffenputz haben. Die Wildnisküche. Ja, sorry, ich muss jetzt mal ein bisschen zusammenräumen. Wo haben wir? Haben wir Will es durch Stoff fliegen? Aber sie. Ja, ich wollt die eigentlich auffüllen. Wart a bissel, wie is denn das gangen? Ich glaub, da musst hier rein. Hier rein, Aktionen auffüllen. Genau. Und wie reparier ich den Scheiß? Ah, Metallschrott. Ja, weißt was, wenn ich jetzt nicht unbedingt Dinge dabei hab? Die kaputt gehen, dann könnt ma das eigentlich machen. Ich schau mal rauf, wart a bissel. Dosenöffner, Sprühfarbe, Schmerzmittel. Kriegen ma hierher. Was war denn hier herin? Ah. Noch eine Gewehrhülse. Die möcht ich verarbeiten. Die brauch ma. Ah, wir haben eh so einen Scheißdreck dabei. Sehr gut. Wo haben ma den Metallschrott? Ich weiß, dass ma einen haben, weil dann könnt ma die nämlich reparieren. Ah, hier is so viel Stoff herinnen, schau. Wart amal. Hier. Ach so, da is voll. Toll. Ja, dann tun ma den Stoff hier rein. Hilft nichts. Die tun ma hier rein. Ja, da, die lassen ma noch dabei. Die werden ma verarbeiten. So. Ja, ich möcht noch nicht schlafen gehen. Das ist mein riesiges Problem, das ich hab. Ich möchte noch nicht schlafen gehen. Ich such was ganz Bestimmtes. Wart a bissel. Nee, Elchhaut hab ich keine. Scheiß. Oder? Nee, ich hab nur eine Rehhaut. Kann ich mit der Rehhaut nix anfangen? Nee. Bärenfell, leck mich am Arsch, Alter. Isoliertes Unterhemd, was brauch ich da? Schneehunddaunen. Keine Ahnung, wo das ist. Drei Kaninchen, einen getrockneten Darm, Puma, super toll, da bin ich ja noch lange nicht. Wolfspelzmantel. Vier getrocknete Därme und vier getrocknete Wolfspelze. Wart a bissel. Frische Rehhaut. Um nicht zu verwechseln mit der Vorhaut. So ein Scheiß, das dauert. Macht mich ein bissel unglücklich, dass es so lange dauert. Ja, die Gedärme hätt ma ja. Bissel, ich schau mal rauf. Ach so, der hat wieder einen Durst. Oder sie. Oder es, keine Ahnung. So. Ah, hier am Bett. Bissel. Ich glaub, das ist die beste Zeit, um schlafen zu gehen. Ja, so machen wir's. Warte mal. Nein. Lösch die mal. Oh. Ah, das geht nicht. Ja, Wurst. Pustekuchen. Überleben werden wir's, weil ich das nämlich schon mal probiert hab. Ich mein, am Reisenden geht's eh, aber ich weiß nicht, oben raus bei den Schwierigkeitsgraden. Du bist komplett erholt aufgewacht. Na, das freut mich aber. Wirklich, ich bin so dermaßen begeistert. Da haut's mir doch glatt die Sicherung raus. Nehmen wir das. Dann, du sollst... Heast, Alte. Mach mich nicht grantig. Dann können wir ja glatt ein bissel was machen. So früh am Morgen vertreibst du dir die Kummer und Sorgen. La, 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 la. Holzkohle nehmen. Du geile irgendwas, du. Irgendwas, was du halt immer sein willst. Den. So, Mädchen, heute gibt's ein Königsfrühstück, weil wir's uns leisten können. So. Feuer machen. Nein, nicht die Birkenrinde. Du dumme Pute, du. Oh, das nehmen wir. Ja, Holz hätten wir ja genug derweil. Das passt schon. Zedernholz. Ja, warte ein bissel. Ich schau nur grad wegen der Wildnisküche. Aber die können wir beide noch verwenden. Okay. Level Kochen 4. Zuerst den Tee. Und dann den Kaffee. Du sollst den trinken, du Zimtschnecke. Oi Gott, oi, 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 da müssen wir auch noch einiges machen. Schutz 18 %, das ist wirklich nicht viel. Ja. Das heißt, also du hast keinen Durst, das war jetzt vollkommen für den Hugo. Na egal. Warte ein bissel, heute kriegst ein Frühstück, dass du dich anspeibst. So. Warte. Machen wir das anders. Die können wir. Warte ein bissel, ich hab ja gesagt, ich will das reparieren. Wo hab ich en Metallschrott hingelegt? Weißt du das zufällig? Nee, gell? Da muss ja irgendwo Metallschrott rumliegen. Aber wo? Liegt das hier herin? Nö. Oder hat sie's nicht eh im Inventar? Ich hab keine Ahnung. Doch, hat sie. Mein kleines Nudelaug. Da. Lagern wir gleich um. Brennstoff hinzufügen. Zack, Wrack. So. Kriegst noch zwei Stecken rein. Fertig. Das muss für den Anfang mal reichen. Dann nimmst du gleich mal eine Fackel. Ein großer Abfackel mit der Fackel. Gut. Ja. 2 Stunden. Dann gibt's ja die Möglichkeit. Eins, zwei, drei, vier. Nehm hier jetzt mal alles mit. Dann brauche ich Wenn das hier fertig ist, wart e bissel. Nö, ich muss nur schauen, wo ich das abarbeiten kann. Oder hab ich da was? Ah, das ist, ja. Das ist kaputt. Scheiße. Ah, hier ist er. Okay. Ein Frühstück für die Champions. Und es fehlt noch der Kaffee. Der ist noch heiß. Alter, wenn ich Fleisch esse, gekochtes Fleisch zum Beispiel, und warte mal, den Kaffee stelle ich derweil hier wieder ab. Wenn ich gekochtes Fleisch esse und dann kurze Zeit drauf einen Kaffee, na Prost Mahlzeit. Die Katastrophe, die kannst du dir dann aber anschauen. So. Aber wenn das alles nicht so gut wäre. Platzieren. Platzirowitsch, Platzewowitsch. So, schauen wir mal. Speiseöl. Ja, das wird des Tages. Cool. 2 Stunden, 19 Minuten. Brennstoff hinzufügen. Geil! Skijacke. Was kann die? Wart e bissel, ich probier jetzt mal was aus. Ach so. Ja, das nutzt mir alles nichts. Der wär interessant. Tja. Weißt was? Ich hab e bissel. Wart e bissel. Ich hab eine Idee. Ach du meine Güte. Ich hab eine Idee. Ich leg das alles mal hier ab. Zusammenräumen können wir eh später. Was war denn hier drin? Alter. Antibiotika. Das ist interessant, ja. Ich brauch dringendst Munition. Aber ich weiß nicht, woher. Zum Essen hat sie jetzt nix eingepackt. Die Geile. Ach so. Also an diese Wendigkeit dieser Stangenschleife, an die werde ich mich nie gewöhnen. Wir müssen mal was schauen. Es gibt eine Sache, über die ich mir nicht sicher bin. bin ein Trottel, ich habe nicht mal Holz dabei. Doch, doch, ich müsste Holz dabei haben. Wart a bissel. Ja, ich weiß, heut sind wir früh unterwegs. Puh, viel zu früh für mich. Kurzer Augenblick. So. Und dann gibt es aber eine Sache, mit der muss ich mich auch noch befassen, das siehst du gleich. Hier war ja nichts, gell? Nö. Nö, hier war nichts. Genau, hier waren wir. Wir werden jetzt nochmal da runter schauen in Richtung dieser da unten, in Richtung dieser Hütten. Ich habe hier irgendwo eine Hütte hergerichtet. So. Leer, durchsucht. Was war hier herinnen? Ein paar Fackeln, sehr gut. Angelmarker, Angelköder. Oder besser. Ach, das ist alles suboptimal. Wart a bissel, hat der. Also die kannst du mal vergessen, Mädchen. Die lässt du derweil hier liegen. Ich muss ein bisschen was tun. Eisfischerhütten. Wo ist denn eigentlich? Ah, er ist da oben. Noch lässt er uns ja in Ruhe. Das Haus des Pelzjägers habe ich soweit ausgeräumt. Ja. Das Haus des Pelzjägers habe ich soweit ausgeräumt. Und ich habe so die Vermutung, wir werden in Kürze nochmal aufbrechen in Richtung Gebirgsstadt. Ich möchte da was vorbereiten. Genau. Und warum? Weil ich mich in der Gebirgsstadt noch ein bisschen wohlerer fühle. Warte, was war denn hier herinnen? Ich habe ja ziemlich viel zusammengetragen. Kurzen Augenblick. Ah. Okay. Ah. Weiß ich ja, dass ich hier ein bisschen was liegen lassen hab. Die ist leer. 22 Minuten, drei Holz. Wir brauchen unbedingt ein neues Beil. Ja, wir werden nochmal zurückreisen in, ah, jetzt ist das Wetter schöner. Wir werden nochmal zurückreisen in Richtung Gebirgsstadt. Genau. Ich habe nämlich eine Idee und die möchte ich ausprobieren. Aber weißt was? Wir müssen Gewehrkugeln sparen. Und ich weiß nicht, wo wir die in Mengen finden werden. Außer ich bin so doof und hab wieder irgendwo Gewehrkugeln abgelegt, weißt? Was anderes. Für derweil reicht die. Brauchen wir ein paar Steine. Ich mein, gut, momentan, im Moment, für meinen Spielstand in puncto Wissen, wie was funktioniert oder könnte, leben wir gerade eh in, wie heißt's, im Luxus. Wisst, was lustig wär? Das kann ich euch schon verraten. Hier zum Beispiel Feuer her, ausweiden, Gedärme, Haut und Kenny. So. Nee, ich weiß, der war nicht lustig. Ja, ich glaube. Oh, die ist ja auch gleich am Anus. Das weiß ich aber nicht. Ich glaub, nee. Lösch die mal. Wir schauen hier noch mal in alle drei Gebäude rein. Hier ist alles leer. Hier können wir auch später mal was lagern. Und sobald wir eine funktionierende Axt haben oder ein funktionierendes Beil, können wir das alles hier auch noch zerlegen. 1 Stunde 30. Nee, die will ich mir jetzt nicht nehmen. So, en Blick. Ich bin ja schon auf die erste Konfrontation gespannt mit dem Puma. Was haben wir hier? Hier ist alles zusammengeräumt soweit, wie ich sehe. 1 Stunde 30, das können wir noch alles zerlegen, das können wir noch alles zerlegen. Gehen wir jetzt mal rüber in die drübere Hütte. Und da sollte eigentlich auch einiges liegen. 1 Stunde. Na bitte. Wie, was hab ich gesagt? Hier liegt's. Hier liegen die guten Dinge. Gut. Jetzt wissen wir das. Jetzt überleg ich nur grad, wo können wir bei der Gebirgsstadt angeln gehen? Bei dem einen See hinten. Aber der ist so scheiße zugänglich. Ich hab den ja schon mal ausprobiert. Und außer bis auf Wölfe und einen kleinen Unterschlupf, den du dort hast, hast du dort nichts. Ich glaube, wir schnappen uns die Stangenschleife, fahren hierher beladen sie mit dem Holz, das da drin liegt, und fahren dann zurück. Ja, heute ist aber eh ruhig. Hier haben wir auch schon alles ausgeräumt. Wir gehen jetzt zu dieser einen Hütte. Dort habe ich mir alles schon angeschaut, glaube ich. Bin ich mir jetzt auch nicht ganz sicher. Aber eins nach dem anderen. Die können wir noch mitnehmen. Hier sind wir zu Hause, genau. Waren wir eigentlich? Nö, dort waren wir auch noch nicht. Bei diesen einen Bauarbeiterhütten oder was das immer sein soll. Hä? Wo ist die Stangenschleife? Die haben wir ja hier lassen, oder nicht? Wo ist die? Die ist weg. Schau. Oder haben wir die woanders stehen lassen? Ja, aber wo ist die? Die ist weg. Angelmarker. Ach, so ein Scheiß. Wo ist die? Die haben wir nur hier bisher mitgenommen, oder? Oder ist die schon davongepackt? Na toll. Oh Gott, oh Gott. Ja gut. Es war eh nix. Ich glaub, wir hatten da eh nichts Weltbewegendes drinnen. Ansonsten scheiß drauf. Also das ist arschi-barschi. Ich weiß, dass ich die aber dort drüben gelagert hab. Oder hingestellt hab. Na toll. Ja, nichts jetzt mit Fischen. Gut, scheiß drauf. Ich hab ne andere Idee. Es gibt eh genug zu tun. Ja, wir machen uns jetzt nochmal auf den Weg in Richtung Gebirgsstadt. Genau. Doch zuvor beenden wir diese Aufnahme nochmal. In der nächsten Aufnahme richten wir alles her, wie wir's brauchen. Das mit der Stangenschleife ist mir jetzt eigentlich Wurst. Pustekuchen, wie man so schön sagt. Scheiß drauf. So ist es mir lieber. Wo finde ich einen Elch? Ah, ich hab ne Idee. Ich glaub, ich weiß, wo ich einen Elch finde. Nämlich in der Gebirgsstadt über der Tankstelle. Mittag. Ja, dann gehen wir halt ohne Stangenschleife, ist auch wurscht. Wir haben sie einmal gesehen. Ja, ist schön, dass man sie hat. Man kann sie nebenlagern, wenn man außerhalb was braucht, einen zusätzlichen Lagerplatz. Wir räumen das Mädchen so weit aus, wie wir können.